Hallo meine lieben Freunde, hier ist wieder Michael Grant mit Klartext. Wer mich, meine Bücher, meine Videos kennt, der weiß, dass ich die Finger immer in die Wunde lege. Immer. Und Dinge aufdecke, die im Mainstream so nicht vorkommen. Heute zu dem Thema: Zum 20. Juli verehrte der Hitler-Attentäter Klaus Schenk Graf von Stauffenberg einen Mann, der Knaben liebte? Ups, Mama mia. Klaus Schenk Graf von Stauffenberg, der Widerstandsheld, der am 20. Juli 1944 das Attentat auf Adolf Hitler durchführte, gehörte offenbar zum Kreis eines Dichters, der offenbar ein Päderast war. Schon 8- und 9-Jährige wurden angesprochen. Stauffenbergs Idol wäre nach heutigen Maßstäben ein Krimineller und unser Widerstandsheld Klaus Graf von Stauffenberg wäre in seinem Umkreis gewesen. Verräter, Terrorist oder Lichtgestalt: Klaus Schenk Graf von Stauffenberg, der am 20. Juli 1944 Hitler mit einer Bombe töten wollte, ist jedenfalls Jahr für Jahr der große Held in den Medien. Was nur wenige wissen: Klaus Stauffenberg und sein jüngerer Bruder Berthold gehörten zu einem sektenartigen Kreis um den Dichter Stefan George, der homosexuell war und sich offenbar auch mit Jungen einließ. Der Landesbildungsserver von Baden-Württemberg schreibt, ich zitiere: 1923, der Dichter Stefan George nimmt Klaus Graf Stauffenberg in den Kreis seiner engsten Vertrauten auf. Zitat Ende. Es wird berichtet, dass sich Klaus Stauffenberg, für den Georgs Gedankenwelt eine große Rolle spielte, durch das Gedicht Der Wiederchrist, aus dem Georges Der 7. Ring mit seiner Warnung vor dem Fürst des Geziefers in seinem Widerstand gegen Adolf Hitler habe bestärken lassen. In den Tagen vor seinem Attentat vom 20. Juli 1944 soll Klaus Stauffenberg dieses sogar mehrfach rezitiert haben. Der Kreis um George wird verharmlosend als ästhetisch orientierter Männerbund beschrieben. In Wirklichkeit verbot George offenbar langjährigen Weggefährten das Heiraten, weil er allein das Leben seiner Anhänger beherrschen wollte. Der Stefan-George-Biograf Thomas Karlauf nannte den Dichter einen Homosexuellen, der im Laufe seines Lebens eine eigene Weltanschauung entwickelte, in der die, ich zitiere, Überwindung des Sexus durch die übergeschlechtliche Liebe als Sieg des pädagogischen Eros gefeiert wurde. Zitat Ende. Klingt hochtrabend philosophisch, umschreibt aber für mich nur die homosexuellen Wünsche und Praktiken eines älteren Mannes, der es auch auf Kinder und Jugendliche abgesehen hatte, offenbar. Klassifiziert Pädophilie, die das ausschließliche oder überwiegende sexuelle Interesse von Menschen an Kindern vor Erreichen der Pubertät beschreibt Päderastie die institutionalisierte Form sexueller Beziehungen erwachsener Männer zu männlichen Kindern und Jugendlichen, Knabenliebe. Stauffenbergs Idol wäre nach heutigem Maßstab also ein Krimineller, wenn das so wäre. Der Stefan-George-Biograf Karlauf wird deutlich und bestätigt, ich zitiere: Mir würde es genügen, dass man auf die Frage, ob es zu sexuellen Kontakten zwischen George und einzelnen seiner jungen Freunde gekommen ist, mit einem ganz klaren Ja antwortet. Zitat Ende. Und weiter, ich zitiere: Der Stern des Bundes war der ungeheuerliche Versuch, die Päderastie mit pädagogischem Eifer zur höchsten geistigen Daseinsform zu erklären. Zitat Ende. Also Päderastie, Knabenliebe zur höchsten geistigen Daseinsform. Die Rituale im sektenartigen George-Kreis, das Ansprechen von Jungs auf der Straße, Fototermine und sogenannte Erweckungszeremonien.
Über die Knabenrekrutierungsmethoden der George-Anhänger schreibt Karl auf, ich zitiere: Inzwischen hatte Moritz, also ein Mitglied seiner Sekte, bereits selber nach geeigneten Knaben Ausschau gehalten. Ende 1907 waren ihm die Grafen Uxkull, Bernhard und Woldemar auf der Straße aufgefallen. Bernhard war 8, Woldemar, der von Moritz Spatz gerufen wurde, 9 Jahre alt. George fand das reichlich jung. Er scherzte manchmal, dass Ernst seine Zöglinge schon in so frühem Alter wähle, wo doch noch gar nicht auszumachen sei, ob sich der Einsatz am Ende lohne. Zitat Ende. Unverifizierten Quellen zufolge soll es im Kreis auch zu Fellatio gekommen sein. Von süßen Hemdchen ist die Rede, die die Jungs, bevor sie fallisch initiiert wurden, anziehen mussten. Wörtlich dazu heißt es auf FAZ Online, ich zitiere: In Ulrich Rauls Buch Kreis ohne Meister, Stefan Georges Nachleben, das gerade mit dem Preis der Leipziger Buchmesse ausgezeichnet worden ist, gibt es sehr versteckt eine Fußnote auf Seite 515, in der von Fellatio im George-Kreis die Rede ist. Zitat Ende. Der Stefan-George-Biograf Karlauf hält diese Quelle zwar nicht für seriös, Rauls verwendet sie jedoch in einer Fußnote. Es handelt sich um einen Brief eines Freundes des ehemaligen George-Anhängers Robert von Steiger aus den 1960er Jahren. Georg soll demnach seine Sexualität auch mit Strichjungen ausgelebt haben. Karlauf wörtlich, ich zitiere: Es gibt Hinweise, dass George seine Sexualität jedenfalls eine Zeit lang mit Strichjungen ausgelebt hat. Zitat Ende. Percy Gotthein war anscheinend Georges jüngster Geliebter. Er soll erst 14 Jahre alt gewesen sein, als der Dichter mit ihm intim wurde. Die FAZ Online schreibt, ich zitiere: Und da liegen auch die Aufzeichnungen von Percy Gotthein über den Kreis. Ein großer, rot gebundener Band, von dem es auf der ganzen Welt überhaupt nur 3 Exemplare gibt. Es ist eine seiner Hauptquellen gewesen. Gotthein, das war Georges jüngster Geliebte. Er war 14 Jahre alt, als der Dichter mit ihm intim wurde, wie es in der Biografie heißt. Zitat Ende. Stefan George, ein Dichter, der offenbar auch Kinder und Jugendliche liebte? Was machte unser Widerstandsheld Klaus Schenk Graf von Stauffenberg in diesem sektenartigen Männerbund, der offenbar von einem Päderasten geleitet wurde? Verehrte der Hitler-Attentäter also ein Mann, der kleine Knaben liebte, und war er selbst in einer Homosekte? Das und die Quellen könnt ihr nachlesen auf meiner Homepage in dem Artikel zum 20. Juli. Verehrte der Hitler-Attentäter ein Mann, der kleine Knaben liebte. Dort sind alle Quellen angegeben. Wir müssen uns noch einmal das rekonstruieren. Klaus Graf von Stauffenberg ist der große Widerstandsheld, der Hitler töten wollte. Aber niemand oder nur wenige recherchierten, was er so in seinem Umfeld getrieben hat. Er war im Kreis eines Dichters, Stefan George, der offenbar selbst kleine Knaben liebte. Und Klaus Graf von Stauffenberg war in diesem Kreis, für mich in dieser Sekte. Darüber muss man sich erstmal Gedanken machen. Das ist genau das, was ich sage in meinen Büchern, Artikeln und auch in meinen Videos. Spreche ich eben Themen an, die so nicht thematisiert werden. Klaus Graf von Stauffenberg wollte mit dem Hitler-Attentat den Krieg beenden. Wie es zu dem Krieg kam, habe ich in meiner Buchreihe Adolf Hitler eine Korrektur, Band 4, beschrieben. Der Band hat 830 Seiten und 1900 verifizierte Quellen, also ein Backstein. Hier könnt ihr alles lesen, wie es zu diesem Krieg kam,
wie Polen bereits 1933 einen Präventivkrieg gegen Deutschland plante, Hitler das britische Empire sogar mit der Wehrmacht schützen wollte und vieles, vieles mehr. Auch in meinem neuen Buch Deutschland muss vernichtet werden geht es darum, warum werden Millionen Deutsche vergessen. Es ist noch nie veröffentlicht worden, die Gesamtbilanz der deutschen Massenmordopfer. Abonniert mich auch auf Telegram, dort bin ich noch unzensiert und ihr könnt auch meinen Newsletter abonnieren. In diesem Newsletter ist auch dieser Artikel erschienen, auf den ich mich heute beziehe. Ich wünsche euch alles Gute, bis zum nächsten Mal. Euer Michael Grant.